einen wunderschönen guten morgen heute ist oder nicht nur heute sondern die woche ist quasi historisch wir haben nämlich herzlichen glückwunsch für uns alle und 1000 herzlichen dank wir haben die 8000 euro erreicht und dafür möchte ich mich jetzt hier einfach mal richtig bedanken weil und auch an lea und thomas die mich überzeugt haben hey hans macht es du brauchst die halle steckt nicht den kopf in den sand und fragt einfach mal und ja und es hat geklappt und ich bin total happy und eigentlich kann es irgendwie noch nicht fassen dass wir diese woche die erreicht haben und möchte jetzt noch mal an dieser stelle wirklich vielen vielen dank sagen und auch noch mal sagen also hier ich habe mich jetzt die woche entschieden also hier jetzt in diesem bereich ja was jetzt noch sehr wüst aussieht und wir müssen hier auch noch jetzt hier die mist wegfahren da bin ich schon die ganze woche bei und dann wird hier auch noch wieder gegrubbert und die scheibt und so und teilweise kommt hier auch noch wieder der kürbis hin weil hier waren im winter die schweine und haben hier gekackert so also wird der kürbis gut wachsen aber es ist der perfekte platz für die rundbogenhalle hier ist dann der zentrale platz dafür und es ist ja wirklich noch immer fragwürdig wie wir uns bedanken können und ich halte eigentlich daran fest dass wir sagen und ich hoffe vielleicht ist im herbst vielleicht so weit oder so dass wir dann in der rundbogenhalle oder an der rundbogenhalle oder wie auch immer für alle spender ja also merkt euch das gut dass wir ein konzert machen in der halle an der halle mit ganz oder kranich und dann wird gegrillt und super gemacht oder wie auch immer und haben wir einfach eine schöne zeit und einfach ein dankeschön ihr könnt alle hier sein und hoch genießen so jetzt genug gelabert macht's gut und ach so noch eine wichtige sache wir lassen den verkauf gerade auf weil es gibt eine gebühr die wir zahlen müssen und die wollen wir noch einnehmen einfach sonst reicht die kohle dann doch nicht also wisst ihr bescheid vielen lieben dank macht's gut tschau